Voilà. On va prendre 2-3 minutes quand même, ou bien? Ich weiß nicht, ob noch probiert, den Streifen Aha. On a ce trait, on ne sait pas, je ne l'ai pas ici dessus, mais il y a toujours ce machin qui vient. Stell es doch ab auf der linken Seite. Ja, du kannst schon zweimal stellen. Ah. Ah. Désolé pour vous. Voilà, je pense que l'agenda politique étant beaucoup plus chargé que d'habitude et étant donné que la vague pandémique touche à sa fin, merci quand même d'être venu pour ce qui risque bien d'être le dernier point de presse, en tout cas pour l'instant. Comme vous le savez, la vague pandémique touche à sa fin. On va aussi un peu adapter les structures à l'intérieur d'OFSP, mais ça ne veut pas dire que le virus pandémique a disparu, comme vont vous le dire Madame Masseret puis Monsieur Matisse. En tout cas, je tiens aussi à vous remercier pour avoir suivi toutes ces conférences de presse. Je crois qu'il y en a eu 25 depuis le début de la pandémie. Je donne la parole à Patrick Matisse. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich möchte ganz kurz wenn ich vielleicht die erste Folie haben dürfte, mit einem kurzen Überblick beginnen. Die Pandemie beschäftigt uns jetzt doch schon bald ein Jahr. Es kommt mir persönlich als wesentlich weniger vor. Es war eine sehr bewegte Zeit, aber am 18. März wurde die Gesundheitscommunity oder die Experten darauf aufmerksam gemacht, dass in Mexico City etwas Außergewöhnliches passiert, dass Influenzafälle auftreten, die eigentlich zu dieser Saison gar nicht auftreten sollten. Und kurz darauf dann auch die Bestätigung, dass in den USA ungewöhnliche Influenzafälle aufgetreten sind, die Amerikaner, die dann auch die entsprechende Diagnostik zur Verfügung gestellt haben und das erste Mal von einem Influenza A H1N1 von Ihnen geprägt, dann das Wort Schweinegrippe, nicht nur von Ihnen, sondern in ganz Europa oder auf der ganzen Welt so geprägt, dass dieses Virus das erste Mal aufgetreten ist. Rund einen Monat später hat dann die WHO die Ereignisse als ein Gesundheitsproblem von internationaler Bedeutung deklariert und dann ging es eigentlich Schlag auf Schlag innerhalb von 3 Tagen die Erhöhung der pandemischen Warnstufe von 3 auf 4 und schließlich von 4 auf 5 und der erste Todesfall, der dann in den USA außerhalb von Mexiko aufgetreten ist. Es ging dann auch nicht sehr lange, bis der erste Todesfall in der Schweiz der erste bestätigte Fall, in der Schweiz aufgetreten ist. Sie erinnern sich noch, das war eine große Angelegenheit. Der Patient, der zu früh nach Hause entlassen wurde, dann wieder ins Spital zurückgeführt werden musste. Medial ein riesiges Ding, der erste Fall in der Schweiz. Und dann ging es dann doch eine ganze Weile, bis die WHO die Pandemie ausgerufen hat, bis sie Mitte Juni dann von der Stufe 5 auf 6 stieg. In der Schweiz ging dann über den Sommer in Bezug auf die Fälle eigentlich relativ wenig. Die Fälle wurden größtenteils importiert, die Sommerferien waren da, es hat, und das werde ich Ihnen nachher zeigen, eigentlich auf relativ tiefem Niveau, aber trotzdem immer wieder Fälle in der Schweiz gegeben. Die Vorbereitungen auf die Pandemiewelle liefen zu dieser Zeit aber natürlich auf Hochtouren.
Und schließlich dann im Oktober die lange angekündigte Pandemiewelle in der Schweiz. Am 25. Oktober wurde der epidemische Schwellenwert überschritten. Die Kurve hat begonnen und 2 Tage später dann die Zulassung der Impfstoffe in der Schweiz und kurz darauf der Beginn der Impfungen. Auch das ein großes mediales Thema. Von Impfchaos war die Rede. Die Impfung dann aber sehr schnell an der Peripherie. Die Schweiz war sehr schnell, was das Verfügungstellen von Impfstoff für Risikogruppen und dann sehr bald eben auch für die ganze Bevölkerung angeht. Wir haben ein bisschen später gestartet, aber wir waren mit Sicherheit bei den Schnellsten, was dann wirklich die Verfügbarkeit der Impfstoffe angeht. Am 15. November dann leider der erste Todesfall in der Schweiz, ein Kleinkind. Auch das hat wieder für ein großes Echo gesorgt. Es ist dann noch einmal so zu einer gewissen Betroffenheit oder Angst in der Bevölkerung gekommen. Was eigentlich relativ lange verharmlost wurde, war eben plötzlich trotzdem eingetroffen und da. Und schließlich Anfangs Dezember dann der Höhepunkt der Pandemiewelle. Seither gehen die Fallzahlen zurück und Sie werden es sehen, wir sind noch nicht ganz wieder unter dem epidemischen Schwellenwert angelangt. Fazit: bis anhin mehrere 100.000 Fälle weltweit, eine genaue Zahl gibt es nicht. 209 Länder sind offiziell betroffen. Bis anhin hat die WHO etwas über 14.000 Todesfälle gezählt, die eindeutig auf das pandemische Virus zurückzuführen sind. Das nächste bitte. Wo stehen wir also in der Schweiz? Ich habe es gesagt, eigentlich bin ich davon ausgegangen, dass wir Ihnen heute verkünden können, dass der epidemische Schwellenwert unterschritten wurde. Es hat nicht ganz gereicht. Sie sehen, es hat einen leichten Anstieg gegeben und das wird wahrscheinlich das sein, was wir in den nächsten Wochen beobachten werden. Die Grippeaktivität wird weiterhin bestehen, das Virus wird weiterhin zirkulieren und wir werden uns wahrscheinlich um den Schwellenwert herum bewegen. Das Virus wird nicht einfach verschwinden, auch wenn diese Pandemiewelle jetzt wirklich durch ist oder sich seinem Ende zuneigt. Das nächste bitte. Wer war vor allem betroffen? Wir haben schon häufiger darauf hingewiesen und ich denke, das ist eines der Indizien, das eben gegen einen Vergleich mit der saisonalen Grippe spricht. Es waren vor allem Kinder, die betroffen waren. Es waren kleine Kinder, sehr kleine Kinder, aber dann auch bis ins jugendliche Alter, die Mehrheit der Fälle ausgemacht haben in der Altersgruppe der 30- bis 64-Jährigen und vor allem dann der über 64-Jährigen hat die pandemische Grippe weit weniger gewütet. Es gibt jetzt bereits erste Studien, die die Infektionsraten international vergleichen und Engländer haben beispielsweise gezeigt, dass in dieser Sommerwelle, die sie hatten, dass wahrscheinlich etwa 10-mal mehr Kinder erkrankt sind, als tatsächlich klinisch beobachtet wurden. Wie groß die Zahlen wirklich dann sind in der Gesamtbevölkerung, hier wird es noch viele wissenschaftliche Studien brauchen, aber es ist sicher, dass viele Leute einen sehr milden Verlauf durchgemacht haben, dies vielleicht sogar gar nicht gemerkt haben, aber dass eine relativ große Zahl an Menschen mit dem Virus in Kontakt gekommen sind und auch eine Immunantwort durchgemacht haben. Das nächste Bild bitte. Wenn wir über vor allem die schwereren Fälle sprechen und ein bisschen versuchen, auch hier abzugrenzen zur saisonalen Grippe, so fällt Ihnen wahrscheinlich der Balken auf in der Altersklasse der 30- bis 64-Jährigen, die hospitalisiert wurden. Bei der saisonalen Grippe würden Sie das ganz rechts außen erwarten, bei der älteren Bevölkerung. Durchschnittlich waren die Zahlen, was die Hospitalisationen angeht, etwa bei 35 Jahren. Also das ist nicht der Mittelwert, aber das ist der Median, ein gewichtetes Mittel. Also eher die jüngeren Kategorien oder Alterskategorien, die offenbar einen schwereren Verlauf hatten, die hospitalisiert werden mussten. Und Sie sehen, bei weitem nicht alle der hospitalisierten Personen haben über Risikofaktoren verfügt, waren einer Risikogruppe zugehörig. Und hierzu noch 2, 3 Zahlen. Wir haben bis anhin 561 Hospitalisationen
mit einer Laborbestätigung gemeldet gekriegt. Wir gehen davon aus, dass diese Zahl nicht der tatsächlichen Hospitalisationsrate entspricht. Wieso das? Es ist eine neue Meldung, die Spitäler machen mussten. Bis anhin hat es im obligatorischen Meldesystem dieses Prozedere gar nicht gegeben. Und wir wissen aus einigen Kantonen, dass die uns gemeldeten Fälle nicht den tatsächlich Hospitalisierten entsprechen. Wir gehen also davon aus, dass die Hospitalisationszahlen höher liegen als diese bis anhin bei uns verzeichneten. Wie hoch sie sind, ist im Moment noch schwierig abzuschätzen, aber es dürften auf jeden Fall einige mehr sein. Bei den Hospitalisationen fast die Hälfte, 45% in der Altersgruppe 30 bis 64 Jahre. Im Vergleich zur saisonalen Grippe, hier hätten wir vor allem die 64 plus erwartet. 47% verfügten über Risikofaktoren, das heißt, mehr als die Hälfte hatte eben keine zugrunde liegenden Risikofaktoren, die eine Hospitalisation erklären würde. Die waren mehr oder minder gesund zum Zeitpunkt, als sie mit H1N1 infiziert wurden und dann hospitalisiert werden mussten. Und 2% der hospitalisierten Personen waren geimpft, und zwar geimpft Minimum 14 Tage, bevor die Hospitalisation stattgefunden hat. Das heißt, der Impfschutz hätte eigentlich aufgebaut sein sollen. Hier muss man allerdings sagen, dass hier auch Personen, die beispielsweise immunsupprimiert wurden, darunter fallen, dass es also nicht erstaunlich ist, dass wir hier gewisse Leute haben, die auf eine Impfung vielleicht nur schlecht oder gar nicht reagiert haben. Immerhin 5% waren geimpft, aber der Zeitpunkt zwischen der Impfung und der Erkrankung respektive der Hospitalisation war geringer als 14 Tage, der Impfschutz dementsprechend noch nicht richtig aufgebaut. Personen, die eine Intensivpflege benötigten, bis anhin etwas über 100 Personen. Hier 2/3 in der Altersgruppe 30 bis 64 Jahre und doch weit über die Hälfte, 61%, die über Risikofaktoren verfügt haben. Ein ähnliches Bild bei den Todesfällen. Glücklicherweise hat die Schweiz nur in Anführungszeichen relativ wenig Todesfälle zu verzeichnen, bis anhin 18. Ebenfalls etwas über 60% wieder in der Alterskategorie der 30- bis 64-Jährigen, hier bei den Todesfällen, aber praktisch alle mit zugrunde liegenden Risikofaktoren. Eine Person ohne. Das ist dann eine Person, genau. Wenn wir ein bisschen anschauen, was wir im August vorhergesagt haben, die Prognosen, die wir im August gemacht haben, was ist in der Herbst- und Wintersaison in der Schweiz zu erwarten? Wir haben vorausgesagt, dass etwa 1 bis 2 Millionen Personen mit dem Virus in Kontakt kommen und erkranken könnten. Wir sind davon ausgegangen, dass über 400.000 zusätzliche Arztkonsultationen zu beobachten sein werden. Wir sind von etwa 1.000 Hospitalisationen und 160 Überweisungen auf Intensivstationen ausgegangen. Und wir haben, und das war eine sehr schwierige Schätzung, wir haben damit gerechnet, dass irgendwo zwischen 10 und 100 Personen in der Schweiz an der pandemischen Grippe auch sterben könnten. Was ist jetzt tatsächlich eingetreten? Und der schwarze Strich ist jetzt hier genau über diesen Zahlen. Wir gehen aufgrund eben auch der internationalen Studien davon aus, dass in der Schweiz 1 bis 1,5 Millionen Personen mit dem Virus in Kontakt gekommen sind. Wir haben bis anhin rund 270.000 Arztkonsultationen aufgrund von Grippesymptomen verzeichnet. 561 Hospitalisationen, aber wie gesagt, diese Zahl dürfte eine Unterschätzung der tatsächlichen Zahl sein. Wir haben 105 Personen auf Intensivstationen und wie gesagt 18 Personen, für die die Infektion leider tödlich ausgegangen ist. Fazit, wir waren mit den Prognosen nicht grundsätzlich falsch. Wir waren sicher nicht falsch, was die Infektionsraten angeht. Wir haben
aufgrund der Zahlen, die wir aus der Südhemisphäre hochgerechnet haben, mit ein bisschen schwereren Krankheitsverläufen gerechnet, dementsprechend auch mit mehr Arztbesuchen und Hospitalisationen. Ich denke, was die ganz schweren Fälle angeht, da sind wir durchaus in den Größenordnungen, die wir aufgrund der Ereignisse auf der Südhalbkugel in unserer Sommersaison vorausgesehen haben. Voilà, damit wäre ich für meinen Teil am Ende, was die epidemiologische Übersicht angeht, und ich gebe gerne Frau Massere das Wort für einen weiteren Rückblick. Alors en effet, la vague pandémique touche à sa fin et c'est le moment de voir un petit peu les résultats. Comme le montrait la diapositive précédente, on a l'impression quand même que l'épidémie a été un petit peu moins sévère que ce qu'on avait pronostiqué en août. C'est difficile de dire si la différence entre ce qui a été observé et ce qui a été pronostiqué est éventuellement en relation avec les mesures qui ont été prises et les comportements de prévention qui ont été adoptés dans la population. En tout cas, on avait mis à profit la période entre l'annonce de la pandémie par l'OMS en juin et le début de la vague en Suisse en octobre pour se préparer, adapter toutes les mesures prévues dans le plan de pandémie à la réalité d'une pandémie peut-être moins catastrophique que ce à quoi on s'était préparé. Et on a mis aussi à profit ce temps pour préparer la population, en particulier par une grande campagne en plusieurs phases et différents éléments qui a commencé déjà à la fin du mois de juillet, comme vous vous en rappelez, avec une phase de sensibilisation et différents moyens via des spots télévisés, des campagnes de bannières dans les transports publics et sur Internet et différents médias sur Internet, mais aussi dans les aéroports, et enfin aussi une campagne d'affichage vers la période de la vaccination, mais aussi des brochures imprimées et des fiches d'information, et tout ça en différentes langues. Et tout ça, diapositive suivante, aussi associé à tous ces pictogrammes qu'on a développés pour informer sur les mesures d'hygiène et de comportement qu'on peut prendre. Et on a quand même l'impression que ça a été perceptible, la diffusion et l'application de ces règles d'hygiène dans la population. En particulier, en tout cas, les enquêtes d'Hémoscope ont pu mettre en évidence que la population s'est petit à petit habituée et a intégré ces notions, en particulier entre juin et décembre. La proportion de personnes interrogées qui ont appliqué les mesures d'hygiène personnelle est passée de 39% à 83%. Et donc, au cours du temps, le niveau d'information et de connaissance des mesures a augmenté. La diapositive suivante montre l'état d'information dans lequel la population se sent par rapport à la pandémie. Et vous voyez qu'une très grande majorité de la population s'est sentie, en tout cas dans l'enquête du mois de décembre, bien, voire très bien informée concernant la pandémie. Et sur la diapositive suivante, quelles sont les sources d'information auxquelles la population fait confiance pour les questions concernant la pandémie? Essentiellement les professionnels de la santé, en particulier les médecins et les pharmaciens, mais aussi l'Office fédéral de la santé publique est une des sources d'information à laquelle, de manière assez évidente, la population fait largement confiance. Diapositive suivante. Suite à toute cette campagne où on n'avait que le comportement et l'hygiène comme mesure de prévention, sont arrivés les vaccins dès le début novembre, des vaccins qui ont pu être mis à disposition de tous ceux qui en avaient besoin et qui le souhaitaient. Quel résultat, quelle proportion de la population s'est effectivement fait vacciner? Dans cette enquête qui concerne 1 millier de personnes entre 15 et 74 ans, on note un taux de couverture vaccinale de 14%, plus un 3% qui a déclaré au mois de décembre avoir encore l'intention de se faire vacciner. Donc au total, potentiellement environ 17% de la population, ce qui correspond à 1,3 million de personnes vaccinées. Et c'est tout à fait ce qu'on observe dans la vaccination contre la grippe saisonnière. C'est chaque année environ 1,3 million de doses que l'on vaccine en Suisse. Donc un comportement relativement
comparables et des différences aussi entre les cantons et entre les régions. On voit que la Suisse romande se vaccine plus volontiers que la Suisse allemande et le Tessin. C'est aussi ce qu'on a eu comme information de la part des cantons, des différents cantons qui nous ont communiqué leurs estimations. Ça a été très variable et ça va de moins de 5% jusqu'à près de 30% de la population vaccinée selon les cantons, avec une moyenne de 14% qui correspond tout à fait à cette enquête. Parmi les personnes à risque, donc les groupes à risque qu'on avait plus particulièrement ciblés par nos recommandations de vaccination, la couverture vaccinale est plus élevée, elle est d'environ 27% plus 2% d'intention de se faire vacciner. On imagine aussi assez bien, puisque là, les groupes à risque incluent les personnes à risque et leur entourage, qu'il y a aussi des groupes, par exemple, de personnes qui ont elles-mêmes un risque accru de complications. Certainement, la couverture vaccinale a probablement été plus élevée, mais on n'a pas de chiffre exact. En tout cas, là, le groupe où la couverture vaccinale a été la plus élevée, à notre connaissance, c'est parmi les médecins, qui étaient plus de 50% à se faire vacciner, en tout cas selon les données dans les hôpitaux que les cantons nous ont communiqué, et ça peut aller jusqu'à 80% du personnel médical des hôpitaux qui se sont fait vacciner. Actuellement, le vaccin reste à disposition. Le virus n'a pas complètement disparu. Et il peut encore circuler. Il circule encore. Et donc, les vaccins ont encore une utilité pour les personnes particulièrement à risque, notamment celles qui voyagent. Diapositive suivante. Et maintenant que la vague pandémique touche à sa fin, qu'est-ce qui se passe? Est-ce que tout s'arrête d'un coup? Pas vraiment d'un coup. Pour nous, il y a encore beaucoup de travail, mais certainement, on lève les mesures, on retourne de l'organisation de crise à un fonctionnement normal. On reste particulièrement attentif à observer l'épidémiologie nationale et internationale pour être prêt si une nouvelle vague venait à survenir. Et puis, on évalue, on tâche de tirer les leçons de toute cette expérience. On a déjà eu une manifestation de débriefing avec les cantons, médecins cantonaux et conférence des directeurs cantonaux de la santé le 28 janvier, qui nous ont permis déjà d'identifier les aspects positifs de la gestion de la crise et de cette épidémie, mais aussi les domaines où il y a des potentiels d'amélioration. Par ailleurs, il y a une évaluation externe qui est en cours concernant la stratégie de vaccination et sa mise en œuvre. Les résultats seront disponibles et seront communiqués en avril. Et en interne, on a aussi toute une évaluation de notre organisation et de notre gestion qui va durer encore jusque vers l'été. Enfin, on compte tenir compte de toutes les leçons apprises pour les préparatifs à de futures pandémies et pour la réadaptation du plan de pandémie. Sur ce, je vous dis encore un grand merci pour votre présence au cours de toutes ces semaines, pour cette coopération au long de ces mois et pour ces nombreux échanges qu'on a pu avoir. Merci. Voilà, merci Virginie. Toutes nos excuses pour ce trait. Il n'est pas sur l'ordinateur, on ne sait pas où il est venu. On va passer aux questions. Est-ce que vous avez des questions avant les interviews? Pas de questions. Encore un commentaire, Patrick, peut-être? Ja, auch von meiner Seite, wir waren schon mehr in diesem Saal. Die Pandemie hat die Schweiz definitiv auch schon mehr beschäftigt. Nichtsdestotrotz schön, dass wir nicht ganz alleine sind, wenn es darum geht, dass eben der Newswert vielleicht nicht mehr vom Killer-Virus und weiß der Teufel nicht was ist. Von meiner Seite auch einen herzlichen Dank für die zum Teil intensive Zusammenarbeit. Es war eine, glaube ich, für beide Seiten interessante Zeit. Wir haben voneinander, glaube ich, viel gelernt und ich bin aber nichtsdestotrotz froh, dass wieder ein bisschen hoffentlich ruhigere Zeiten kommen werden und dass wir uns nicht im wöchentlichen Rhythmus hier sehen werden. Aber vielleicht noch einmal, ja genau, Si jamais. Besten Dank. Voilà, merci.
appel à réservoir. Vous allez bien sûr les questions.